Markus 1, 14 bis 20. Nachdem man Johannes gefangen genommen hatte, kam Jesus nach Galiläa und verkündigte das Evangelium Gottes. Erfüllt ist die Zeit und nahe gekommen ist das Reich Gottes. Kehrt um und glaubt an das Evangelium. Und als er den See von Galiläa entlang ging, sah er Simon und Andreas, den Bruder des Simon, auf dem See die Netze auswerfen. Sie waren nämlich Fischer. Und Jesus sagte zu ihnen: Folgt mir nach. Ich werde euch zu Menschenfischern machen. Und sogleich ließen sie die Netze liegen und folgten ihm. Und als er ein paar Schritte weiter ging, sah Jakobus, den Sohn des Zebedäus, und seinen Bruder Johannes, wie sie im Boot die Netze herrichteten. Und sogleich rief er sie. Und sie ließen ihren Vater Zebedäus mit den Tagelöhnen im Boot zurück und gingen fort und folgten ihm. Ich möchte gerne diese Predigt beginnen mit einem Witz. So ist der Himmel. Wenn die Engländer Polizisten sind, wenn die Franzosen die Köche sind, wenn die Deutschen die Mechaniker sind, wenn die Italiener die Liebhaber sind und wenn die Schweizer die Organisation übernehmen. So ist die Hölle. Wenn die Deutschen die Polizisten sind, wenn die Engländer die Köche sind, wenn die Franzosen die Mechaniker sind, wenn die Schweizer die Liebhaber sind und wenn die Italiener die Organisation übernehmen. Vor 4 Wochen waren wir als Familie im Urlaub und wir waren in der Toskana und mussten einen Großeinkauf machen. So habe ich dann auf meinem Google Maps gesucht nach Einkaufszentrum und habe verschiedene italienische Namen gesehen und dann bin ich auf Coop gestoßen. Coop, habe ich gedacht, das kenne ich, da gehe ich hin. Das war ein riesen Einkaufszentrum, wir sind dort rein, ein riesen Ding, ein Chaos und ich kam mir vor, als wäre ich in der Schweiz. Das ganze Gebäude war voll mit Schweizern. Vor mir Berner, hinter mir Zürcher, ganz hinten weiter Thurgauer. Alles voll Schweiz. Ich bin in der Schweiz, was ist denn hier los? Und das Komische daran war, noch bevor ich die Worte eines Schweizers gehört habe, habe ich bei gewissen Familien den Eindruck erhalten, das müssen Schweizer sein. Kennt ihr das? Wer war schon mal im Urlaub und hat eine Familie gesehen und gedacht, das sind Schweizer? Ich kann das irgendwie nicht erklären, wie man das beschreiben muss. Die Art und Weise, wie sie sich verhalten, wie sie gekleidet sind, wie sie sich bewegen und dann spätestens, wenn sie reden, ist alles klar, oder? Und ich sage nicht, dass ich immer in einer Crowd einen Schweizer erkenne, von Anbeginn gleich, das schaffe ich nicht, aber einen Holländer schon. Oder einen Engländer oder einen Deutschen. Irgendwie haben die was an sich, das für ihre Kultur spricht. Spätestens, wenn du sie reden hörst, so einen Deutschen, I get the Schnitzel and the Pommes, please, oder dann weißt du, das ist ein Deutscher. Heute starten wir eine neue Predigtreihe, Lebensstil Jesus, in der wir uns beschäftigen 6 Wochen lang und darüber hinaus bis und mit ins Herbstcamp. Was bedeutet es, nicht nur an Jesus zu glauben, sondern in seinem Lebensstil zu leben, von seinem Rhythmus zu lernen? Was heißt es konkret, Jesus nachzufolgen? Und wie damals vor 2000 Jahren, als Jesus am See Genezareth
Petrus, Andreas, Johannes, Jakobus getroffen hat beim Fischen und sie eingeladen hat. Er hat gesagt, kommt, folgt mir nach, seid mit mir unterwegs, lasst euer altes Leben zurück, lernt von mir, wie ich mein Leben gestalte. Genauso gilt die Einladung von Jesus auch im 21. Jahrhundert an dich und mich. Jesus lädt uns ein, ihm nachzufolgen, von ihm zu lernen, seinen Lebensstil zu imitieren, zu lernen, wie er gelebt hat. Und wir werden in den nächsten 6 Wochen verschiedene geistliche Übungen oder Praktiken miteinander betrachten. Es gab viele Dinge, die waren außergewöhnlich bei Jesus, aber etwas, das heraussticht, ist, dass er immer wieder in seinem Alltag solche geistliche Übungen implementiert hat. Und wir gehen Woche für Woche durch eine dieser Übungen durch. Nächste Woche starten wir mit Gebet und Stille. Dann geht es um Gemeinschaft, um Fasten. Ja, Fasten. Bibel, die Schriftlesung und so weiter. Gehen wir durch und lassen uns gemeinsam auf Jesus ein und wir üben das gemeinsam, okay? Wir machen das nicht alleine, wir üben das gemeinsam. Schau, weil Schweizer verhalten sich wie Schweizer, oder? Deutsche verhalten sich wie Deutsche, Engländer verhalten sich wie Engländer und Christen verhalten sich immer wie Christen. Oder? Fast, oder? Fast. Das ist wahrscheinlich keine Überraschung für dich, aber wenn du vielleicht neu hier bist und denkst, wir sind besonders tolle Menschen, dann muss ich dich enttäuschen. Man kann sich wirklich Christ nennen, aber nicht als Christ leben. Es ist einfach das Etikett Jesus auf dein Leben zu schreiben oder zu kleben, auf dein politisches Programm, auf deine Pläne, aber es ist nicht Jesus drin. Man kann sich Christ nennen, aber nicht als Christ leben. Und ich finde das spannend, vielleicht ist dir das neu, aber die Bezeichnung Christ, die kam erst später. Erst 15 Jahre ungefähr nach dem Tod und der Auferstehung von Jesus, nachdem es bereits Tausende oder Zehntausende Christen gegeben hat, erst dann fing man an, sie Christen zu nennen. Ich möchte es euch vorlesen, Apostelgeschichte 11, Vers 26. In Antiochia wurden die Jünger zum ersten Mal Christen genannt. Und es fällt auf, dass es sich hierbei nicht um eine Selbstbezeichnung handelt. Du nennst dich nicht selber Christ, sondern das war eine Fremdbezeichnung der Außenstehenden. Das war ein Spitzname. Also in anderen Worten, das sind diese sogenannten Christüsli, diese kleinen Christchen, diese Messianisten, oder? Das sind die Jesus imitieren, oder? Aber die Bezeichnung, die viel häufiger vorkommt, das Wort Christ kommt in der Bibel nur 3-mal vor. Aber die Selbstbezeichnung, die meistgenannte Selbstbezeichnung von Christen war Jünger. Jünger. Das heißt, es gibt heute zumindest einen Unterschied zwischen Christsein und Jünger sein. Ich muss dir jetzt aber ehrlich gesagt zugestehen, es gibt so ein paar Wörter in der Bibel, die irritieren mich, die nerven mich. Die finde ich so christlich angehaucht und eines dieser Wörter ist Jünger oder Jüngerschaft. Wer hat sich in der deutschen Bibelübersetzung ein so bescheuertes Wort überlegt? Jünger. Was ist ein Jünger? Niemand redet so, niemand versteht das, außer Christen. Was ist Jüngerschaft? Jüngerschaft, macht das Jünger? Ist das eine Salbe, die ich einschmieren kann? Macht mich das Jünger? Was hat das mit meinem Alter zu tun? Jüngerschaft, können wir nicht so reden, dass die Leute das verstehen? Ich habe mich da nochmal reingekniet. Wie bescheuert ist diese Übersetzung? Jünger, wir machen Jüngerschaftsabende. Was zum Geier ist ein Jünger? Bin ich der Einzige, der sich diese Frage mal gestellt hat? Was ist ein Jünger? Das verstehen nur Christen.
Und auch dann nicht richtig, oder? Weil, was ist das? Und das griechische Wort, das für Jünger verwendet wird, ist muss nochmal lesen, Mathetes. Und das kommt vom Wort lernen. Das heißt, ein Jünger ist eigentlich besser übersetzt einfach ein Lernender, ein Schüler. Ein Lernender, ein Schüler. Oder noch besser, ein Lehrling. Ein Lehrling, weil Jesus beruft dich und mich nicht dazu, Student zu sein bei ihm. Das ist ein Unterschied. Natürlich, Jesus hat gepredigt, die Leute haben zugehört, das war spannend, um einfach da zu sitzen und zu lernen. Aber Jesus hat sie eingeladen, mit ihm mitzugehen, ihn zu beobachten, wie er lebt, wie er betet, wie er mit Menschen umgeht. Das heißt, die Bezeichnung Lehrling trifft es eigentlich besser auf den Punkt. Und mir ist bewusst, wir können dieses Wort Jüngerschaft nicht mehr abschaffen. Das ist zu fest in der christlichen Kultur verankert. Wir werden das nicht abschaffen. Ich wollte einfach damit nochmal sagen, Jünger bedeutet ein Schüler zu sein, ein Lehrling zu sein. Und so haben sich die ersten Christen selbst bezeichnet. Ich finde das bemerkenswert. Wir sind Schüler, Lernende von Jesus. Schau, beim christlichen Glauben geht es nicht einfach nur um Information, sondern um Imitation. Der christliche Glauben ist nicht einfach Kopfwissen, sondern konkrete Nachfolge, Lebensstil, von seinem Rhythmus zu lernen. Jesus kam nicht einfach nur auf diese Welt, um Glauben zu wecken, oder? Jesus kam auch als Lehrer. Jesus war nicht nur Retter, er war auch Lehrer. Und damals bezeichnete man Lehrer als Rabbi. Rabbi. Und meine Frage, die ich dir zu Beginn dieser Predigtreihe stellen möchte, und das ist eine herausfordernde Frage, auch für mich wirklich: Ist Jesus einfach nur dein Retter oder ist er auch dein Rabbi? Folgst du Jesus nach? Oder ist einfach dein Etikett Christ? Die Etikette ist Jesus, aber das, was hier drin ist, entspricht nicht deinem Etikett. Ich mache es noch deutlicher. Erkennt man dich in deiner Nachbarschaft, in deinem Umfeld, auf deiner Arbeit, im Studium, in deiner Familie, als Nachfolger von Jesus? Erkennt man dich als solchen? Stichst du heraus als Nachfolger von Jesus oder musst du ein Jesus-T-Shirt anziehen, damit es die Leute merken? Ich möchte auch nochmal bewusst vorwegschicken, es ist so einfach, sich zu entrüsten über Christen, die nicht christlich leben. Oder? Wir haben genug Beispiele auf dieser Welt, von den Etiketten Jesus, über Politiker, über ganze Parteien, die Jesus auf die Fahne schreiben. Und wir sind saumäßig gut, uns zu entrüsten und sie zu verurteilen, uns zu nerven. Aber um das geht es nicht. Es geht hier darum, in den Spiegel zu schauen. Bin ich selbst ein Nachfolger von Jesus? Entspricht mein Bekenntnis meinem Lebensstil? Und diese Frage, die beschäftigt mich, wird uns beschäftigen für die nächsten Monate. Was heißt es denn konkret, im 21. Jahrhundert diesem Jesus wirklich nachzufolgen? Wie geht das? Und die Antwort auf diese Frage ist eigentlich einfach, sie ist aber auch schwierig. Weil es braucht eigentlich 3 Dinge, die wir tun müssen, damit wir Jesus ähnlicher werden. Okay, seid ihr bereit dafür? 3 einfache Dinge, sind aber schwierig und herausfordernd. Okay? Punkt Nummer 1, um Jesus ähnlicher zu werden, braucht es Übung. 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 1. Timotheus 4, Vers 17, dort steht: Übe dich vielmehr in der Frömmigkeit. Übe. Lehre. Sei ein Lehrling.
Wir denken, ja, ich möchte einen Marathon rennen in 3 Monaten. Niemand von uns kommt auf die Idee, in einen Gottesdienst zu gehen, dann wird für dich gebetet und dann kannst du 3 Monate später den Marathon rennen, ohne je zu üben. Niemand kommt auf diese komische Idee. Frömmigkeit, Jesus-Ähnlichkeit braucht Übung. Ich weiß nicht, woher das kommt, aber die Jünger, du musst dir vorstellen, waren 3 Jahre mit dem physischen Jesus unterwegs. 3 Jahre, haben gesehen, wie er heilt, wurden begeistert und in die Nachfolge gerufen. Und selbst diese Leute haben es am Schluss nicht immer ganz begriffen. Was denken wir, dass wir das einfach so können? Ja, okay. Jesus kann in einem Moment in deinem Leben eingreifen. In einem Moment heilen, in einem Moment Ketten sprengen und ich liebe das und wir erleben das übrigens auch hier im ICF immer wieder. Amen, aber deinen Lebensstil und Charakter verändert Jesus nicht in einem Moment. Nein, das ist ein lebenslanger Prozess, der Übung braucht. Das führt mich zum zweiten Punkt. Das zweite, was es benötigt, und das ist noch besser und noch einfacher und noch schwieriger, ist Zeit. Was braucht es für Jesus-Ähnlichkeit? Zeit. Zeit. In einer Zeit, in der wir auf Digitech am Morgen bestellen können, und wenn du in Basel oder Rien wohnst, ich bin immer neidisch auf diese Leute, dann ist es möglich, dass du das Paket am selben Abend noch empfängst. Ich wohne in Ormelingen. Manchmal geht das 2 oder 3 Tage. Wir sind in einer Instant-Gesellschaft. Das, was ich bestelle, möchte ich jetzt. Und wenn ich 2 Anbieter habe, der eine liefert es mir in 3 Tagen und der andere heute Abend, dann zahle ich mehr Geld, weil ich will es jetzt. Wir möchten es jetzt. Wir haben vergessen, glaube ich, was es heißt, Jesus ähnlicher zu werden, dass es Übung braucht und Zeit. Es braucht Zeit. Es ist nicht von heute auf morgen der Fall. Vielleicht denkst du jetzt, ja, nein, ich habe schon keine Zeit. Jetzt kommen noch solche blöde geistlichen Übungen, ich habe ja jetzt schon keine Zeit. Schau, Jesus-Ähnlichkeit verlangt nicht von dir, dass du noch weniger Zeit hast, sondern dass du Raum schaffst in deinem Leben, dass dein Leben schlanker wird, weniger voll, damit du mehr Zeit für Jesus Nachfolge hast. Es geht nicht darum, in dieser Serie dein Leben größer zu machen, voller zu machen, schöner zu machen, dass du noch erfolgreicher wirst. Nein, du gehst der Einladung nach, Jesus nachzufolgen. Und diese ganze Predigtreihe orientiert sich an einem Buch, das ich kürzlich gelesen habe, von John Mark Comer. Es gibt es auf Deutsch, das heißt Leben vom Meister lernen. Wir haben ein Slide, glaube ich, und auf Englisch heißt es Practicing the Way. Und dieser englische Titel bringt es auf den Punkt. Jesus ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Und wenn wir Jesus folgen möchten auf diesem Weg, muss man das üben. Es tut mir leid und es braucht Zeit. Und wir haben diese Bücher, während dieser ganzen Predigtreihe diese Bücher beim Welcome Desk ausgestellt und du darfst sie dort kaufen. Der Buchladen Wertschatz hat uns das organisiert, mega cool. Mit Twint kannst du das dort beziehen oder online bestellen. Ich möchte dir das Buch wirklich ans Herz legen, weil, schaut, diese Predigtreihe geht lang, bis und mit ins Herbstcamp, aber selbst das ist nicht genug Zeit. Das ist nicht genug Zeit. Wir sind Lernende, bis wir sterben. Wir bleiben Jünger, obwohl wir älter werden. Genau, blödes Wort, Jünger. Lehrlinge. Und ich weiß nicht, wie es dir geht, aber ich möchte am Ende meines Lebens sagen können, ich bin heute Jesus ähnlicher als noch vor 50 Jahren. Das heißt nicht, dass ich keine Fehler gemacht habe. Das ist ja das Schöne, wenn man etwas übt, kann man Fehler machen. Aber man wird kontinuierlich besser. Aber ich möchte morgen
mehr so sein wie Jesus als heute. Ich wünsche mir das für dich, für mich, für unsere Kirche, für unsere Familien, dass diese Jesus-Ähnlichkeit, dieser Ruf von Jesus in seine Nachfolge, dass wir das als Schüler ernst nehmen und Jesus nicht einfach nur als Retter in Anspruch nehmen, sondern als Rabbi. Das Dritte, was es braucht, und der ist so wichtig und die Grundlage eigentlich für die ganze Predigtreihe. Und wenn wir das falsch verstehen, dann kommt es nicht gut raus, okay? Wir müssen das verstehen. Der dritte Punkt ist, du brauchst neben Übung und Zeit den Heiligen Geist und Gottes Kraft. Jesus-Ähnlichkeit erreichst du nicht durch deine eigene Kraft und ohne den Heiligen Geist. Der Heilige Geist und Gottes Kraft sind die Kräfte, die fähig sind, dich Jesus ähnlicher zu machen. Du kannst dich nicht selbst Jesus ähnlicher machen. Wir haben hier, ich möchte das bewusst, diesen Punkt fokussieren jetzt am Ende dieser Predigt und zu Beginn dieser Predigtreihe, weil wir driften so schnell ab und verstehen es falsch, dass wenn wir geistliche Übungen machen, dass dann wir das Gefühl haben, je mehr ich bete oder faste oder gebe oder Gemeinschaft bin und so weiter, all diese geistlichen Praktiken, dass wir dann uns Gottes Liebe oder sein Wohlwollen uns gegenüber irgendwie erarbeiten können. Nein, du kannst dir Gottes Wohlwollen und seine Liebe nicht erarbeiten. Ich möchte es ganz deutlich sagen, alleine das, was Gott für dich und mich getan hat, indem er Mensch geworden ist, am Kreuz von Golgatha gestorben ist, allein das ist der Beweis, dass Gott dich liebt und dass er dich mag. Unabhängig von deiner Leistung und von dem, was du tust. Du bist sein Kind. Das Einzige, was wir tun müssen hier, ist das im Glauben annehmen, dieses Geschenk. Alles ist bereits vollbracht. Wir können es annehmen. Ich habe selbst 3 kleine Kinder und ich liebe meine Kinder. Nicht, weil sie so toll leisten, sondern weil sie meine Kinder sind. Die können gar nichts dafür, dass sie meine Kinder sind. Die sind einfach meine Kinder. Meine Kinder können mich nerven. Manchmal. Ganz selten. Aber sie bleiben meine Kinder. Egal was kommt. Und sie haben sich das nicht mal selbst ausgesucht. So liebt Gott dich und mich und er ist zufrieden mit dir, ob du geistliche Praktiken übst oder nicht. Ganz wichtig. Aber, du kannst dich nicht selbst verändern durch geistliche Praktiken. Du kannst nicht Jesus ähnlicher werden durch diese Übungen. Aber, wenn du das tust, wenn du das übst und nicht einfach mal einmal ausprobierst, sondern das Teil werden lässt von deinem Lebensrhythmus, diese geistlichen Übungen, dann wird Raum frei für Jesus und den Heiligen Geist, die dich verwandeln und Jesus ähnlicher machen. Versteht ihr diesen Unterschied? Ein kleiner, feiner, aber entscheidender Unterschied. Durch geistliche Übungen machst du dich nicht selbst Jesus ähnlicher, aber du schaffst Raum für Jesus und die Kraft Gottes, damit er dich verwandelt. Es ist seine Gnade alleine, aber du musst ihr Raum geben. Wir leben in einer Zeit, in der mein Smartphone, diese Algorithmen mich besser kennen als ich mich selbst. Besser kennen als meine Frau mich kennt. Die wissen genau, was dieses blöde Ding mir zeigen muss, damit meine Screentime wächst und in die Höhe schnellt. Und ich weiß ständig, was in der Welt geschieht. Jedes schlechte Ereignis, das mich überhaupt nicht betrifft, wird hier versammelt in meinen News-Apps. Und ich lese das und mache mir Sorgen. Mir wird ständig gezeigt, was ich zu kaufen habe, was ich jetzt bestellen muss, damit ich glücklicher bin, damit mein Leben noch besser wird und ich mein Leben maximieren kann.
Mir wird ständig suggeriert, welches Weltbild ich glauben soll, welche Glaubenssätze richtig sind, was schlecht ist, wo ich mich entrüsten kann. Und wir leben in einer Entrüstungsgesellschaft. Wir nerven uns ständig. Und die Bibel sagt, das, was du anschaust, zu dem wirst du verwandelt. Wenn meine Screentime, meine Augen definieren, glaub mir, das definiert mein Herz, mein Leben. Und die Einladung von Jesus ist, folge nicht deinem Teil. Folge mir, schau mich an, verbringe Zeit mit mir, imitiere mich, ich zeige dir, was Leben heißt. Und ich möchte dich herausfordern, bleib ein Schüler von Jesus, schau auf ihn, schaff Raum in deinem Leben. Raum in deinem Leben durch diese geistlichen Praktiken, damit Jesus dich verwandeln kann in sein Ebenbild. Das ist eine wunderbare Einladung, die jedem gilt. Ich möchte mit folgendem Punkt schließen. Es gab zur Zeit von Jesus viele Rabbis, viele Lehrer. Es gab viele berühmte Rabbis und wir haben Texte aus dem 2. und 3. Jahrhundert, die beschreiben, wie so ein Lehrgang ausgesehen hat. Und wir können es nicht mit Sicherheit sagen, aber sehr wahrscheinlich war dies ähnlich zur Zeit von Jesus. Ich möchte euch kurz mit reinnehmen, wie so eine Ausbildung eines Schülers, eines Jüngers bei einem Rabbi ausgeht, wie man ein Jünger werden konnte. Okay. Jüdische Kinder begannen die schulische Ausbildung ungefähr mit 5 Jahren. Mit 5 Jahren, bis sie 12 oder 13 waren. Und der Inhalt dieser Schule war hauptsächlich die Torah, die ersten 5 Bücher des Mose. Und jeder Schüler konnte am Ende seiner ersten Ausbildungsstufe zwischen 5 und 12 bis 13 die gesamte Torah auswendig. Das war das Ziel. Also versteht ihr, die ersten 5 Bücher Mose auswendig rezitieren, jedes Kind. Das war die Grundausbildung. Die allerbesten dieser Schüler hatten die Möglichkeit, eine weitere Stufe zu gehen. Alle anderen wurden nach Hause geschickt, in den Betrieb oder das Handwerk ihrer Eltern und Familie, das zu lernen und so weiter. Aber die allerbesten dieser ersten Stufe durften nochmal bleiben. Und bis 17 Jahre ging das dann und die lernten das ganze Alte Testament auswendig. Das ganze Alte Testament, das ist eine der geistlichen Praktiken, die wir betrachten werden in den nächsten Wochen. Die Schrift zu lesen, zu meditieren, eins zu sein, die fast zu essen, die zu rezitieren können, auswendig lernen und so weiter. Das sind Übungen, die brauchen Geduld, Übung und Zeit. Das ganze Alte Testament konnten die auswendig. Und dann wurden die meisten dieser Stufe nach Hause geschickt. Und man hat ihnen gesagt, geh nach Hause, gründe eine Familie und bete, dass deine Kinder irgendwann mal ein Rabbi werden können. Jetzt gab es eine kleine Elite, die allerbesten der Allerbesten, die noch übrig waren. Das waren die gescheitesten, intellektuellsten, charismatischsten, das waren die begabtesten Leute. Und diejenigen hatten die Möglichkeit, ein Jünger zu werden eines Rabbis. Und das funktionierte folgendermaßen. Es war nämlich der Rabbi, der entschied, ist jemand talentiert genug? Hat dieser Mensch den Intellekt, den Fleiß, die Disziplin, die es braucht? Und dann war es der Schüler, der den Rabbi fragte, darf ich dir nachfolgen? Und es war in der Entscheidungskraft des Rabbis, ob das jetzt geschieht oder nicht.
Und wenn der Rabbi dachte, dieser Mann, der hat das Zeug dazu, dann sagte er zu diesem Mann, komm und folge mir nach. Und ab dann begann ein lebensverändernder Prozess, weil dieser Jünger war auf Schritt und Tritt mit seinem Rabbi unterwegs, lernte von ihm, beobachtete ihn, imitierte ihn. Jetzt der Unterschied, ich finde das so ermutigend für dich und mich, der Unterschied zu Jesus als Rabbi, war, dass nicht Jesus sich überlegt hat, wer ist fähig genug, mein Jünger zu sein. Sondern Jesus ging auf die Leute zu und sagte ihnen, folge mir nach. Sünder, Zöllner, Zeloten, das waren Terroristen, muss man vorstellen. Und sagt ihnen, folge mir nach. Und wir reden hier über Jesus Christus, weißt du? Das war nicht irgendwie Gamaliel oder Hillel, so ganz brillante jüdische Denke. Wir reden hier über den Sohn Gottes, durch den diese Welt gemacht ist, der Mensch wurde, der auf dieser Welt rumläuft und zum Menschen geht und sagt, folge mir nach. Folge mir, komm mit mir mit, lerne von mir. Lerne mein Leben zu imitieren. Ich zeige hier, wie ich das tue. Komm mit auf das größte Abenteuer, das es gibt. Und für mich ist das so ermutigend, wenn du das Gefühl hast, du bist nicht würdig, ein Nachfolger von Jesus zu werden. Niemand von uns ist würdig, das zu tun. Niemand bringt das Wissen, den Intellekt, die Kraft, die Disziplin mit, die es braucht für diesen Weg. Es ist seine Gnade, seine Erwählung, die dir gilt, mir gilt, egal wie deine Geschichte ist. Und wenn Jesus Sünder, Zöllner, Terroristen in seine Reihen beruft, dann kann er auch dich berufen und mit dir einen Weg gehen. Er ist der beste Lehrer. Und ich möchte das einfach, diese Einladung von Jesus dir nochmal zusprechen. Er lädt dich ein, ihm nachzufolgen. Ich möchte gerne beten jetzt zum Schluss. Weil vielleicht, wir haben verschiedene Leute hier in diesem Saal und auch online. Vielleicht bist du heute hier und du bist ganz neu. Vielleicht wurdest du eingeladen oder kamst schon ein paar Mal hierhin. Aber du hast Jesus noch nie als Retter angenommen. Dann kannst du das nachher mit mir tun in einem Gebet. Vielleicht bist du aber auch hier und du hast Jesus bereits als Retter angenommen, aber noch nicht als Rabbi. Ja, Jesus ist mein Ticket in den Himmel. Job dann, oder? Jesus will nicht nur dein Retter sein, er will dein Rabbi sein. Und wenn du merkst, hey, ich möchte wie diese Einladung von Jesus nachgehen und sagen, ja Jesus, ich möchte dir nachfolgen, zeig mir das, dann kannst du das auch tun in diesem Gebet. Vielleicht bist du aber auch hier und du hast beides schon getan, du bist ein langjähriger Nachfolger von Jesus. Aber du merkst wie, ich möchte in meiner Jesus-Ähnlichkeit noch wachsen. Ich möchte wirklich Dinge hinter mir lassen, die dem nicht entsprechen. Ich möchte meinen Charakter, meine Liebe zu Menschen wachsen lassen. Ich möchte so leben wie Jesus. Ich möchte lernender bleiben. Ich möchte nicht, vielleicht bist du auch hier und du hast gedacht, du denkst, ich weiß schon alles. Ich bin seit 20 Jahren Christ, ich kenne schon alles. Geistliche Übung, das haben wir vor 15 Jahren schon gemacht. Wenn du das sagst, dann feel free, du darfst das sagen. Aber alle anderen, du merkst, dass eine Sehnsucht, Jesus nochmal neu ähnlicher zu werden, nochmal neu dich formen zu lassen, nochmal neu in eine Tiefe zu gehen, dass nicht nur dein Etikett Jesus heißt, sondern Jesus in dir drin Gestalt annimmt noch mehr. Ich glaube, das ist ein lebenslanger Prozess und egal wie lange du schon dabei bist, wir können uns gemeinsam auf diesen Weg begehen.